Top! Und du so gut? Gut, mir geht's gut. Erstens die Frau. Tracks. Guten Tag! Hallo! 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 Guten Tag! Hallo! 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 Kann man dich gerade ansprechen oder bist du... Was? Kann man dich gerade ansprechen? Ja, ich hör dich nur nicht. Wo sind wir denn heute? Wir sind heute in Pulsnitz. Heute sag ich das mal, wie du bist. Sonst sag ich das mal. Wir sind heute in Pulsnitz im Stadtfest. Da waren wir letztens... Soll ich in die Kamera gucken? Soll ich in die Kamera gucken? Ich hör dich auch nicht. Soll ich in die Kamera gucken oder dich angucken? Kannst du mich angucken. Kannst du dir aussuchen. Okay. Ich geh mal. Wir sind jetzt in Pulsnitz. Zum Stadtfest. Wir waren letztes Jahr schon Pulsnitz. Aber das war auch so. Es sind jetzt noch mehr Leute da. Aber letztes Jahr war so. Aber das ist auch so. Ja! Bei euch ist unser Schiff. Also da steigt... Bei euch haben wir jetzt ein Schiff... Кто-筆 соitären. Wie ein Schiff. Motorbrunnen... Bei euch hat das abandoned. Das ist alles... ... wieder mal ein Schiff... ... bis ein Abtafoch... Was suchen wir gerade? Wir suchen auf jeden Fall Daniels Batterien für das Saxofon. Das leuchtet nicht und leuchtet nur teilweise. Hi, ich habe eine kurze Frage. Habt ihr zufällig irgendwo Batterien? Oder hast du es irgendwo? Ja, das war super. Vielleicht habt ihr irgendwo welche. Wird eine Frage? Wir haben nicht zufällig so eine Batterie da, ne? Für kleinere? Das wäre ein Trauma. So, hier sind die Dinger. Die Kollegen, die vor uns dran waren. Von Biba und die Butze Männer. Ein riesengroßes Dankeschön an euch. Wir haben die vier Batterien, jetzt läuft alles super. Sehr gut. Huch. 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 Huch, Bitch. Also, Pulsnitz Stadtfest. Es geht los. Es geht los. Ich habe mal wieder Batterien vergessen. Scheiße. Aber naja, es könnte ja langweilig werden. Es geht los. So, wie war es heute? Es war... Geil. Es war wirklich geil. Also, Pulsnitz... Mehr? Tausend? Keine Ahnung. Übertrieben viele. War richtig cool. Die Stimmung war toll. Vielen Dank. In der Heimat zu spielen ist jedes Mal wieder total besonders. Hat sehr viel Spaß gemacht. Nächstes Jahr wieder. Wir sehen uns alle in Strassgräbchen. Genau. Ciao. Ciao.